Ich bin ja so, so müde, aber muss ich gestehen? Das Schlafen fällt mich wirklich schwer. Mich fehlen deine netten Worte sehr. Du hast mich in deinen Bann gezogen und du, das ist wirklich ehrlich, ganz bestimmt, ungelogen. So geslig ich mich hin, Pippi hab ich gemacht, Zähne geputzt, Licht aus und guten Abend, guten Nacht. So geslig ich mich.